Schaut Leute, wir sind jetzt genau einen Tag später an der genau selben Stelle. Und jetzt kann man das mal am Tag sehen und schaut mal, hier zum Beispiel, das Weibchen ist sehr, sehr rötlich und das Männchen dann eher braun. Also man sieht, da gibt es sehr viele Farbvarianten. Und jetzt kann man auch schon die ganzen Pärchen sehr gut erkennen. Also da klammern die, da ist ein Pärchen, da ist ein Pärchen. Also überall sind jetzt schon die Pärchen, die sich dann gestern Nacht wahrscheinlich alle gefunden haben. Wie ihr sicher wisst, sind Erdkröten sogenannte Traditionslaicher. Das heißt, so wie ihr das hier in dem Video seht, kommen alle Kröten, die in diesem bestimmten Gewässer geschlüpft sind, wieder zurück und machen sich dann auf den Weg aus dem tiefsten Wald zu diesem einen Gewässer. Teilweise finden sich dann die Pärchen schon unterwegs oder dann auch erst vor Ort im Gewässer. Und genau dort laichen sie dann wieder, also genau an dem Ort, wo auch sie dann mal als Kaulquappe geschlüpft sind. Ihr seht, auch unter Wasser geht es richtig zur Sache. Die ganzen Männchen, und es sind ja mehr Männchen als Weibchen, die lauern auf die Weibchen, dass sie reinkommen ins Gewässer, um dann zu klammern. Und die sind auch sehr, sehr aufdringlich. Teilweise entstehen sogenannte Krötenbälle, wo ganz viele Männchen aneinander klammern um ein einziges Weibchen. Und teilweise ertrinken dann auch mal die Weibchen, weil es zu viele sind. Und es können Bälle sein von nur 3 Männchen an einem Weibchen oder auch richtig viele. Das ist echt verrückt, was man da alles sieht. Das sieht man übrigens auch immer wieder mal. Und zwar, dass die an Fischen klammern. Oft auch noch an Lebendigen, wo die dann irgendwie im Auge ihre Arme drin haben, weil die so feste klammern. Und wie man sehen kann, nicht immer kapieren die Männchen, dass es nicht das Weibchen ist. Manchmal klammern die auch an einem Stock oder was weiß ich und merken das gar nicht. Wir haben hier mitten auf dem Weiher, also es war ziemlich weit weg, deswegen erkennt man es jetzt nicht so genau, aber da war dann ein Krötenmännchen, das hat auch im Gesicht von einem Fisch geklammert, in dem Fall ein Karpfen wahrscheinlich. Am nächsten Tag haben wir dann sehr wahrscheinlich genau denselben Fisch wieder gefunden und man hat gesehen, der war dann mittlerweile auch schon tot, weil das Männchen eben so kräftig ist und so hartnäckig auch in den Augen geklammert hat. Und es lässt dann auch nicht so schnell wieder los. Hier seht ihr jetzt weitere Beispiele, hier zum Beispiel an einer toten Erdkröte oder hier an einem Braunfrosch, der dann auch dadurch wahrscheinlich gestorben ist oder vielleicht war auch dabei schon tot. Und hier an einem Stück Holz, hier an einem Erdklumpen. Also man sieht, die hellsten Köpfchen sind jetzt nicht gerade. Hier geht es dann richtig los. Ihr seht, wie die Laischnüre aus der Kloake des Weibchens rauskommen und die wickeln die dann auch um bestimmte Strukturen in Gewässern, zum Beispiel in dem Fall von irgendwelchen Ästen, damit die da relativ stabil bleiben. Und die enthalten mehrere tausend Eier, bis zu 6000 und im Extremfall bis zu 8100. Wie viele davon am Ende überleben, ist natürlich dann nochmal eine eigene Geschichte für sich. Hier sieht man jetzt die Laischnüre von den Erdkröten und im Hintergrund auch von sehr wahrscheinlich Grasfröschen. Da seht ihr also nochmal den Unterschied zwischen den Laischnüren der Kröten und den Laichballen der Frösche. Dann kann man auch schon bald die Entwicklung der Eier beobachten und nach circa 2 Wochen, je nach Temperatur, aber ungefähr nach 2 Wochen, schlüpfen dann auch schon die ersten Kaulquappen.
Typisch für die Erdkröten-Kaulquappen ist, dass sie sich in Schwärmen aufhalten und gemeinsam Algen und andere nährstoffreiche Substanzen zu sich nehmen und abweiden. Und hier seht ihr zum Beispiel auch die Kaulquappen mit einem Grünfrosch. Dann circa nach 3 Monaten setzt die Metamorphose ein und danach gehen die jungen Krötchen an Land und das Leben beginnt als echte Kröte. Wenn man zur richtigen Zeit am richtigen Ort ist, dann kann man Unmengen an kleinen Krötchen sehen, wie hier zum Beispiel. Wie man hier sehen kann, der ganze Boden ist schwarz, bedeckt mit diesen kleinen Krötchen und alles bewegt sich. Bei den Massen kann man es kaum glauben, aber selbst bei der Erdkröte sind auch mittlerweile die Vorkommen rückläufig. Hier seht ihr jetzt mal so eine kleine Erdkröte, die ja, so zwischen einem halben Jahr und einem Jahr alt ist. Und die leben dann im Wald und sind deswegen auch super gut getarnt, wie man hier sehen kann. Wenn die sich nicht bewegen und es nicht raschelt, ist es eigentlich nahezu unmöglich, die zu sehen. Für die Erdkröte gibt es aber auch sehr viele Bedrohungen, zum Beispiel oder vor allem der Straßenverkehr. Mittlerweile gibt es aber auch neue Bedrohungen, vor allem den Waschbären, der invasiv ist. Dieser ist ein großer Feind für die Erdkröten und hat auch gelernt, die Erdkröten zu häuten, um dann nur das Fleisch zu fressen und das Gift in der Haut zu vermeiden. Das war's mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Bis zum nächsten Mal.